Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Green Hell mit dem guten Manu. Hallo, servus, grüß Gott, servus, hallo. Ah, Einbürgerungsschwierigkeiten haben wir jetzt überstanden. Einbürgerungsschwierigkeiten. Was hast du? Ah, ich hab a Larven gefressen, das schmeckt immer aber net so. Eine Larve. Ich begeb mich jetzt dann a bissel auf Nahrungssuche, dass ich vielleicht, da nimm das du, die Schnecke. Dass ich vielleicht noch Fette irgendwo herkrieg. Wo sind die jetzt? Ah, okay. Was? Da hat noch a paar Früchte. Die nemm ich aa gleich mit. A paar Larven. A paar Pilze. Wie geht's denn dir so grundsätzlich? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ist schon mal gar nicht so schlecht. Wart, ich schau mal noch. Ja, bis auf das, das hab ich aber alles noch. Kohlenhydrate und Wasser haben wir alles da. Okay. Fette ja net so? Geht. Hält sich in Grenzen. Ich hab Parasiten. Roter Pilz. Na. Na toll. Man muss auch ständig sein Inventar ummodeln. Das auch. Ich hab noch a Larve. Von der Stall droppen normalerweise aber, also von der Pflanzen droppen normalerweise halt Nüsse. Aber da liegen jetzt leider kee umeinander. Jetzt war net die Zeit, da ich da wart. Leider. Da muss ich noch kochen, die roten Pilze, die braucht man noch. Es tut mir leid, wenn ich jetzt mein Inventar schon wieder umeinander raum, ich kann leider nichts da dagegen. Ich mein, du, ich hätt noch a paar Nüsse, falls du Fettmangel dann hättst oder hast. Hey, ich bin bei Fett a Viertel, a Drittel und bei de Proteine die Hälfte. Okay. Alles andere hätt ich noch, ich brauch halt Palmdinger. Okay, was baust du? Was? Was baust du gerade? Ich versuch grad, a Fackel zum Bau. Mit der, schon wieder Gewitter, Dennis. Mit der man dann, schwache Fackel. Schwache Fackel, was ist denn eine starke Fackel? Ach, so ist es. Durch Waschen bringt man anscheinend Infektionen ein wenig weg. Hab ich grad herausgefunden. So. Okay. Funktioniert toll. Warum kann ich grad aktuell nix mehr? Ah ja. So. Da, nimm das. Ach Gott, jetzt sind die Früchte ja schon hin. Für die hab ich auch noch ein paar, wenn's ist. Ein paar Apfelschnecken braten. Gut. Gut. Ja, große Steine braucht man noch, seh ich grad. Ja, ja. Ich knack einmal die Coconut. Magst du Kokosnusswasser trinken? Ja, was? Ein Kokosnusswasser. Hilf mir. Ja, da, ich hab Kokosnuss grad knackt, die was du vorher mal hergelegt hast. Ah, ja, her damit. Magst du trinken? Dann trink. Weil dann bau ich gleich noch en zweiten Bidon. Na, mag ich net. Nicht? Ich bin fast voll. Okay, na, put das noch im Inventar. So, da han Happy Happy Pilze. Muss jetzt auch mal e wenig aufräumen. Oh, das san Metterlings. Klang sich auch nicht an, der wollt draußen zu. Warum? Machen sogar Schmetterlinge greislich. Nein. Was bringen die? Minus 2 Parasiten und Kohlenhydrate. Okay, nice. Mandu. Ja? Ja, Fieber. Hab mich verlaufen. Ich hab en Egel. Du noch. Bist schon ein großer Mann, du. Wenn ich was find. So. Kann's jetzt mal aufhören zu regnen? Dann kann ich schon langsam so mal losgehen, dass ich noch die restlichen Steine find. Noch ein großer Stein fürs Lager. Oh. Ich bin dann auch schon ziemlich erschöpft. Kann ich schlafen gehen? Ja, oder? Alle. Alle, jederzeit. Gut. Kleiner Stock und Feder. Tschüss. Have a nice sleep is something you need. So, ich glaub, ich bin jetzt wieder mal voll ausgeschlafen. Wow. Fast. Schon mal ganz nice. Was ist los? Ich hab en Pfeil. Der ist ja perfekt da. Nein, eben net. Ach, da ist noch das Menschenfleisch. Oh, Frosch! Da war e Frosch. Was haben wir gesagt, haben wir mit Frösche, Mandu? Was? Essen? Essen? Mitnehmen. Wir brauchen noch zwei große Steine. Das ist eine unbekannte Frucht. Ich hab Sachen gefunden. Mandu! Ja? Ich hab en Stein dabei. En großen. En großer Stein. Oh Gott! Mandu? Ich ha Languste gekillt. Also so e Krabbe. Aha. Wir haben Langustenfleisch, Manuel. Wir sind die Könige. Fuck off me. Was sag mal? Lol, ich hab Fieber. Ich hab Fieber und eine tödliche Verletzung. Das find ich toll. Das und das und das. Du kannst jetzt einescheffeln, wie du magst, das wird dir nix bringen. Molineria-Blatt, was bringt das nochmal? Komm zu mir, komm zu mir, ich hab bestimmt irgendwie was. Ja, ich hab noch eine Seerose, kann ich die essen? Kratzerschramme. Minus 2 Lebensmittelvergiftung. Aber ich glaub, ich muss auch viel trinken, gell? Ja. Disgusting. Ugh. Ja, das ist mir wurscht, ob das disgusting ist, du saufst das jetzt. No, bad idea. Mandu! Ja? Wo bist du? Hinter dir. Geh her. Ah? Nur ein Blattverband. Blattverband, was muss ich damit da herstellen, oder? Na, net herstellen. Wo tu ich das hin? Auf dei Wunden. Ah! Treffer am Fuß, so. Oh Mann. Das kann ich net drauf tun. Warum? Weiß ich net. Herstellen. Ich hab eh nur noch fiebe. Alles gut. Ach so. Dann kann ich dir deinen trotzdem einmal. Ja, darf ich die Languste essen oder magst das du? Na, iss. Wie viel hast denn du noch auf Protein? Kann ich dir grad nicht sagen. Ich bin halb voll. Oh Gott. Ich hab grad meine Axt geworfen. Ich hab da Banane. Ich hab nicht gewusst, dass da so ein Lachsfisch drin ist, der mich umbringen möchte. Bist gut dabei, ja, ich auch noch bis da auf das, dass ich fiebe hab, aber hey, sonst geht's nicht. Ein paar Bananen lass ich da herunter hängen, ja, weil dann verderben sie nicht. Okay. Und begib mich noch mal ein wenig auf Steinsuche und so. Ich bin auch noch auf Steinsuche. Möglichst ohne, dass mir der kleine Fisch da nochmal killt oder angreift. Dann Bienen. Das ist ein kleiner Stein. Entweder ich trau durch oder ich hör jemand singen. Ich trau dem Spiel so viel zu, es darf mich nicht wundern, wenn sie singen. Manuel? Ich hab keine Steine mehr. Dann lauf. Ja, gut. Mann, du! Ja? Ich bin hinter dir. Wo? Ist da jemand? Ja. Soll ich kommen? Ja. Ich hab noch bei fiebe, okay? Ich muss ihn mit der Steinklinge töten. Und ich such mir dabei einen Stein. Der ist weg. Na, na. Der ist gewiss noch dort. Dort kann schon sein, aber ich empfehle mich von dort jetzt einmal. Ich möcht meine fiebe noch wegkriegen. Warum hat da einer Angst? Bissel. Und ich brauche Pause, hat er gesagt. Ich leg mich kurz hin. Das Fieber, das fuchst mich schon ein bissel. Ah, das ist brutal, das tut schon weh. Jetzt geht's aber schwa zurück. Ich wart noch kurz, bis das Fieber weg ist. So, mein Fieber ist weg. Meine Energie ist fast voll. Meine Vitalwerte sind okay, ich muss nur was trinken. Bin gleich einsatzbereit. Was hast jetzt du? No, bad idea. Was denn? Was hast du für Waffen da? Ich hab Steine gefunden. Eine Steinhacke. So, Vitalwerte sind fast perfekt. Also, Mensch, Mann, du. Ja? Ich weiß nicht, ob das jugendfrei ist, was der da hat. Was? Okay, mein. Warte, ich muss die Apfelschnecken noch weg, oder? Komm einfach um einfach zu mir. Und ein Feuer nachlegen. Ich hab unbekannte Kräuter und unbekannte Blume. Ich hab einen Stammesbogen. Ich hab keinen Platz mehr im Rucksack. Warte, komm schon. Wo bist du? Da rum. Hast du den schon wieder gekillt? Schon klar. Okay, so stark sind die Lutscher nicht. Oh, leck mich in Arsch! Soll ich noch was mitnehmen? Oder ist da noch was zum Mitnehmen? Ja, Fleisch. Das können wir in der Falle vielleicht benutzen, aber ansonsten. Hast du den Bogen? Ja. Perfekt. Ich schon. Ja, passt eh. Nein, wir müssen es eh gleich. Ich möchte mal eine Kiste bauen. Ein Kühlschrank war nicht schlecht. Weiß zwar nicht, ob das jetzt gut ist, was ich da tue. Ich hab eine Riesenkröte. Und noch ein paar Nüsschen. Bin smutzig. Und seh gleich, ja, im Menschenslied. Mando? Ja? Ich hab unser Bienenproblem gelöst. Wie? Ha? Wie? Ich hab's einfach kaputt gemacht. Ich hab's kaputt geworfen. Mit Steinen. Oh, bis am Rotz. Du musst dir so e Steinhocke bauen. Steinhocke. Schauen wir mal. Pfeil und Bogen kann man zum Beispiel auch schon machen. Nimmst du bitte das ganze Fleisch, was da ist? Kann ich? Ich hab noch die ganze Languste. Ah, Languste. Eine Steinhacke, hast du gesagt. Idea. No, bad idea. Steinspeer. Stein. Nein, ich wollt's nicht sammeln. Jetzt hab ich wieder Fassern. Steinklinge, Steinaxt, Pfockel, Axt, Kochmesser, Steinspeer, Bogen, Steinhocke. Ah, Steinhocke. Steinklinge, Stock und Seil. Okay. So, noch ein paar Pfeile. Ja, keine Steine mehr. So, ja. Bananensamen, das ist gut. Kann dann Bananenbaum pflanzen, glaub ich. Da ist der dumme Fisch, der wo mich vorher fast umgebracht hat. Nein, da nicht. So ausgeschaut. Ich hol noch ein paar Steine. Da ist der dumme Fisch, der mich vorher fast umgebracht hat. Kann ich den auch töten? Weiß ich nicht. Ah, mag's nicht herausfinden. Dafür brauch ich wahrscheinlich einen Speer. Oh, 10 Energie. Sammeln. Was bringt 10 Energie? Ein blauer Pilz. So, tadam, Steinklinge. Und dann. Da ist. Okay. Steinklinge. Wo ist denn die? Unbekannte Frucht. Ah. Okay, ich hab jetzt auch eine Steinhocke. Zum Messer dazu. Das ist schon mal nice. Wollen wir unser Lager noch ein wenig erweitern? Ja, ja. Schon? Gut, dann schau ich mal, ob ich irgendwo dran bauen kann. Oh, ich hab unbekannte Samen. Okay, da können wir nicht dran bauen, weil dann hinten wieder. Mann, du, hast du Hunger? Auf was? Fleisch? Ja, wenn du was über hast. Dann nimm. Manuel, das iss ich nicht. Ach, das, nein, das tun wir nicht. Was denn? Was hin? Was? Oh, meine Proteine sind voll. Ja, aber das ist doch ekelig. Ja, in der Wildnis zum Überleben muss man mal Sachen machen, die wo man vielleicht nicht machen möchte. Ah. Es hilft halt einfach um mich. Das bewegt sich weit aus meiner Komfortzone. Okay. Zwingt dich ja keiner dazu, aber sag niemals, du überlebst nimmer. Ah, ja, so mal im Inventar. Ja, es holt sich ja Zeit. Kannst du so noch anderes überlegen. Ja. Was ist bad? Ich hab meine Larven gegessen. Ah, langer Stock und Seil. Axt, zwei Stein, Stock und Seil. Ja. Es ist langsam Zeit, die Folge zu beenden. Ja, bitte sehr. Bitte, vielen Dank. Wir können Lagerfeuer bauen. Wir bauen jetzt noch ein wenig weiter an unseren Hütten, beziehungsweise ich setze jetzt noch die zwei Stempen. Dann bedanke ich mich schon mal bei euch für eure Aufmerksamkeit und für diese wundervolle Folge an den lieben Mandu, was auch immer der jetzt schon wieder tut. Kiste bauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, arrivederci. Ciao. Tschüssikowski.